Die große Zeit 1914-18. Bänkelied für ein Kabarett. Kaiser Wilhelm fuhr ganz heiter nach Rominten und so weiter, von der Etsch bis an den Belt. Deutsch im Dichten, Deutsch im Trachten, sang an Egier, malte Schlachten, als ein Kaiser und ein Held. Ein augustisch alter Blüte unter Wilhelms Messingtüte, dieses war die kleine Zeit. Und auch Österreichs greiser Kaiser pflanzte nichts als Friedensreiser. Das erweckte Feind und Neid. Umkreisten mit Geheulen unsere ehrnen Friedenssäulen, Russenbär und Galscher Hahn. Wilhelm schwur's dem Franz aufs Neue, denn die Nibelungentreue ist kein Oberlehrerwahn. Ach, wie zog der Friedenskaiser gegen alle Deutscheinkreiser Siegreich in den Heldentod. Jeder, der sich redlich näherte, griff zur Leier und zum Schwerte gegen Siegres Höchstgebot. Während man den Feind zerfetzte, brachte jeder Mann das letzte Oberhemd, das nicht mehr ganz. Und den opferwilligen Kreisen gab der Kaiser Gold für Eisen am Altar des Vaterlands. Ludendorff, der edle Ritter, mäht als ein Kaiserschnitter ganze Divisionen ab, die das Feindland bis zum letzten Hauch von Mann und Ross besetzten, bis ins kühle Massengrab. Und so wurden 6 bis 7 neue Feinde aufgetrieben, endlich auch Amerika. Wilhelm dankte, Tirpitz lachte, der uns X für U-Boot machte, und der Sieg war schrecklich nah. Doch so dicht vor dem Patentsieg, 5 Minuten vor dem Endsieg, wurden schon im Feindesherz unsere unentwegten Stürmer durch entdeutschte Hinterwürmer angefault und rückenwärts. Düster tragisch war das Ende, die erdolchten Schlachtverbände kehrten um und allerseits. Wilhelm nur mit seinen Besten schlug sich siegreich durch den Westen bis nach Holland und der Schweiz. Kinder, so ist es gewesen. Fragt die Leute mit Prothesen, wer was anderes sagt, der lügt. Aber Deutschland steht in jeder Branche festgeschlossen, zwecks Revanche hinterdolcht, doch unbesiegt.